Hallo und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Ja, okay. Das ist schon mal ein super Anfang gewesen. Kann ich das Ding irgendwie werfen? Irgendwie nicht so, hä? Ich muss also überall laufen. Schade. Naja, mal schauen, wo uns der anführt. Ich frage mich immer noch, was er ist. Weil irgendwie, er sieht nicht aus wie ein. Oh, super. Vielleicht hätte ich mir das sollen aufhalten. Egal. Egal. Oh wow, Moment mal. Moment mal. Hier drüben, Fremder. Ich muss. Ah, nein! Wow. Jungs. Ich muss da nochmal kurz zurück. Wir haben da noch eine Kiste vergessen. Das kann ja nicht angehen. Hierher, verdammt nochmal! Ja, jetzt kein Stress, Junge. Hier drüben, Fremder! So. Mal schauen, was wir da drin haben. Ein Stückchen Zorn. Ah, vielleicht könnte ich mal noch mehr von meinen Zornfähigkeiten einsetzen, das ist schon eine Idee. Weil das mache ich irgendwie nie. Was? Worauf wartest du denn noch? Ich warte darauf, dass du deine Schnauze hebst. Gott. Hier drüben! Ah, richtig mühsam. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Komme, Worauf wartest du denn komme, noch? Komme. Wieder. Hoi. Schnauze. Du hast gewonnen. Haha. Klare Sache. Nice. Kampflehre. Diese Erweiterung erhöht die Geschwindigkeit, mit der Kriegswaffenerfahrung sammelt. Mit der Krieg Waffenerfahrung sammelt. So. Seine Rüstungsstufe wird ebenfalls verstärkt. Nice. Was? Worauf wartest du denn noch? Ja, ist okay. Ist okay, wirklich. Die Türen sind interessant. Du gehst nirgendwohin, Reiter. Du kannst deinem Schicksal nicht entkommen. Abaddon wird gerecht werden. Du kannst deinem Schicksal nicht entkommen. Ich komme schon außer Puste, wenn ich mir nur vorstelle, sie zu töten. Ich setze mich lieber hin. Schnauze! Autsch. Wow. Weißt du, man hat auch keine Lebensanzeige. Ne? Also das heißt, man weiß nie, wie weit das man jetzt gerade mit einem Gegner ist. Es sieht ziemlich tot aus. Ah, nein, sie kann nicht tot sein, sie ist eine Protagonistin. Also, ein wichtiger Charakter. Könnte sein, dass du wirklich der bist, der du sagst. Die Täubchen schienen überzeugt zu sein, aber ich bin es nicht. Also noch einmal. Du kennst mich, aber ich kenne dich noch immer nicht. Die Höhle der Quälerin. Die Quälerin ist dahinter. Musste die Durchlässe versiegeln, um ihre Haustierchen von meinem Hof fernzuhalten. Die kleinen Bastarde kamen immer ohne Einladung, haben sich Dinge genommen, die ihnen nicht gehörten. Ich bin, wer ich zu sein vorgebe. Bringe diese Quälerin um. Vielleicht schaffst du es auch aus diesem Loch heraus. Das wäre Beweis genug. Dann, so verspreche ich, werden wir uns unterhalten. Und jetzt verschwinde von meinem Grundstück, bevor noch mehr Tauben kommen und meinen Hof besudeln. Ey, der ist hure geil drauf. Ich mag den Typ. Einfach übelst die Apokalypse, aber er hat seinen Hof. Ja. Und er hasst, wenn Engel kommen und seinen Hof beschmutzen. Okay, so viel sehe ich jetzt da nicht. Well, let's go down. Boom. Was haben wir denn da noch so? Haufen Wasser. Und ja. Noch mehr Wasser. Ich frage mich immer, von wo kommt eigentlich all das Wasser? In einer Stadt. Oh, nice. Mehr Seele für mich. Das Becken. Nehmen wir jetzt mal an, dass nicht das Körperteil gemeint ist. Was ist das? Oh wow. Hey. Ah, da komme ich nicht raus, kein Problem. Warte, wie? So vielleicht, hä? Was? Ich treffe ja nicht einmal irgendwas für ihr. Wenn du mich verarschen, wie soll ich die besiegen? So vielleicht. Okay. Sie haut ab. Was auch immer sie ist. Ich glaube, du hast sie lediglich verärgert, mehr nicht. Lass sie uns suchen und die Arbeit zu Ende bringen. Und dieses Mal spielst du nicht mit ihr herum. Ist okay, ist okay. Ich spiele halt nicht mit dir rum. Komm ich echt da raus? Oh, ne, Leben. Das ist genau das, was ich jetzt brauche. Und wo kommen wir denn da an? Abgründe in die Hölle, würde ich sagen. Oh Gott, ich hoffe, das ist auch wirklich dort, wo ich hin muss. Und über. Und ja, irgendwie eine Decke. Und so. Nice. Und weg. Gut. So. Jetzt hätte ich gedacht, das sei eine Sackgasse. Holy shit. Es sieht ja fast danach aus, als müsste ich da hin. Und das sind ihre kleinen Hofe, oder was? Okay. Das kann ich nicht wählen. Sondern eigentlich so. Kann ich jetzt die irgendwie abknallen? Die sind außer Reichweite, ja? Ja, so schon gar nicht. Was passiert, wenn ich das mache? Was passiert, wenn ich das... Wieso kann ich das anvisieren? Was ist... Das ist hure strange. Kann ich sonst noch mal irgendwas anvisieren? Irgendwie nicht so, hä? Aber ich kann runter. Okay, ja. Es ist hure strange, dass man das Ding kann anvisieren. Was haben wir da? Ah, das ist wahrscheinlich mal eine alte U-Bahn-Station zum Kehren. Da bin ich nicht wirklich sicher. Dort hinten ist irgendwas. Ah, das sind wieder die Viecher. Schauen wir doch mal da rein. Aber immerhin weiß ich dank euch, wo ich hin muss. Ich nehme es jetzt mal an. Vielleicht sind sie einfach nur da hinten, weil es nicht Spaß macht. Nein, nein. So. So. Da übernehme ich jetzt mal an. Noch mehr komische Dornen. Jetzt auch keine Kiste, die ich übersehen habe. Nein, gut. Was macht das Ding? Ah, okay. Es stellt Gas ein. How about... So. So. Und so. Und so. Schön. Ah, ich komme da rüber. Aber vielleicht sollte ich zuerst die Viecher aus dem Weg räumen. Ups. What the f... Okay. So kann man sich natürlich die auch vom Leib halten. Ja. Gut. Gut. Jetzt schnell über, bevor wieder neu kommen. So. Dort oben zum Beispiel. Dankeschön. Und dann tun wir mal... Ah, ich komme gar nicht dort an. Willst du mich verarschen? Ich komme nur so dort über. Weißt du, ich müsste nochmal dort rauf. Weil dort... Okay, ich glaube, ich muss da runter. Dann muss ich... Also zuerst mal das hier aus dem Weg rum. Dann muss ich so. Und so. Dann nehme ich so eins. Und wirf es nicht dort an die Wand. Sondern wirf es dort hin. Gut. Und ich kann das jetzt noch nicht invisieren, nee, aber ich kann jetzt wenigstens mal dort rauf. So. Wo müssen wir denn schon wieder an? Irgendwo runter. Ich glaub da oben. Da, wo es komische Geräusche macht. So wird jetzt gerade was passieren. Mit kleinen Viechern, die eigentlich überhaupt keine Gefahr sind. Und dann. Ne, geh. Dann gehen wir da rüber. Und da rüber, da rüber. Rüber. Yay! So. Dann schnell rüber, bevor mich die Viecher irgendwie abschöpfen. Dann da schnell rüber. Ah! Oh, das geht ja nice. Okay. Dann... Zuerst mal das Viech killen. Dann machen wir so. Und so. Und alles ist Paletti. Bumm. Nice! So lobe ich mir das. Was ist das gewesen? Also bevor wir das jetzt weitergehen anschauen, würde ich sagen, ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da und einen Kommentar oder einen Kommentar und oder einen Kommentar. Und wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder bei Darksiders. Tschüss.